Ùff de fàlsche Sitte vùm Licht. Ich muess es heller màche. Dass ich überbelichtet bin. Willkommen zu dem neuen Video. Zu dem Zügelvlog, kann man das so nennen? Ja, wir gehen in meine Casa und essen jetzt zuerst mal einen Wrap. Oh, das Licht ist ja grässlich da drinnen. Ja, das ist wahrscheinlich alles LED, gell? Mhm. Flackern. Wir suchen das Bett. Wir sind jetzt aber bei den Sofas noch gelandet. Hat noch bequeme. Ich könnte gerade herlegen und schlafen. Trotzdem ist das auch so. Andi, dürfen wir in meinem Auto essen? Erzählen wir mal, was wir alles schon gefunden haben. Die Mikasa. Und zwar, ein Bett haben wir gefunden. Haben wir bestellt. Und ein Sofa haben wir auch bestellt. Und Küsse fürs Sofa haben wir schon. Teppich haben wir. Ja. Haben wir jetzt, ja genau. Teppich, Küsse, eine Lampe haben wir gekauft. Swank-Stelleli. Ja. Und Wäschsack. Ja, echt so ein bisschen. Nicht so viel, aber schöne Aber Sachen. so, ja, wichtige Sachen. Ja. Und jetzt sind wir noch in die Interior gefahren. Jetzt gehen wir da noch schauen, ob es etwas hat. Wir sind auf der Suche nach einem Schuhgestell. Schuhgestell. Fußmatte haben wir noch. Ah, Fußmatte haben wir auch noch gekauft, genau. Yeah. Wir haben Nerven. Wir gehen noch in die Ikea heute. Magst du noch? Ja, jawohl. Ich eigentlich auch, erstaunlicherweise. Aber was trinken müssen wir jetzt dann noch? Hauptsache der Teppich ist ausgeräumt. Der Teppich ist schon mal drin. Jetzt können wir eigentlich da Küsse schon tun. Ah ja, voll gemütlich. Das ist unsere Sitzecke dann da. Ja. Da schlafen wir dann auch. Nein. Das finde ich schon klar. Ist ein bisschen hart am Anfang. Hauptsache wir haben Japaner halt so vom Bambus. Wow, das gibt mega schönes Licht. Cool. Voll cool. Und dann jetzt kannst du sogar. Eine von denen muss ich nicht sehen. Kannst du von da an abstellen. Oh, das ist mega cool. Das tut sich super, oder? Ja. Und es ist eigentlich noch recht gemütlich da unten. Ja, eben, gell? Perfekt. Wenn man zügelt, hat man einfach immer ein Chaos in dieser Wohnung, wo man rausgeht. Annie! Nein, nicht mit meiner Kamera spielen. Heute haben wir das erste Mal Besuch in unserer Wohnung. Merke ich gerade. Der Benni kommt mit in die Wohnung. Und nein, dort musst du nicht hin, Elli. Hauptsache, sie bringt Batzi mit Tür auf. Schlaue Katze. Ja, und der Silvan von Silly HD oder von Swiss Racing kommt auf Besuch und wir drehen das Video für meinen Kanal. Sie nimmt einfach alles auseinander. Elli! Ich bin jetzt wieder in der Wohnung und habe noch ein paar Sachen mitgenommen. Genau, und der Silvan ist da von Silly HD oder Swiss Racing. Und wir haben jetzt gerade das Video gedrillt. Das seht ihr, ja, das ist eigentlich letzten Sonntag online gekommen, wenn ihr das Video seht. Das heißt, es ist jetzt Verlinke es euch mal da ein. Da. Nein, es ist da einer. Wirklich? Ja, hundertprozentig. Weil du siehst, ich bin Spielverkehr, das heißt, es ist da, aber das habe ich mittlerweile auswendig gelernt. Dass du immer sagst, rechts oben oder unten, würde ich zeigen. Ich hätte jetzt gesagt, da oben Nein, ist es ist da. es. Ist 100 Es ist da. Es ist da. Okay, wir sehen es dann im Video. Das heißt, ich vergesse es einzublenden. Dann kommt gar nicht das Sieg auf. Mal, es kommt ein Ei, es kommt ein Ei. Da war es, es kommt ein Ei. Ja. Und jetzt geht er dann schon gleich wieder und ich gehe dann wieder heim. Ich habe schon ein paar Pflanzen gezügelt. Ja, das ist gut. Also, zum Glück komme ich nicht so. Jetzt fängt eh gerade die Glocke an und ja, aber die Glocke aktivieren, hä? Wenn wir gerade schon bei Glocken sind. Das hier muss alles in mein Auto. Mal schauen, ob das Platz hat. Aber zuerst gehen wir noch die Kühe holen für den Stall hier. Ich gehe jetzt erstmal mit der Mami in die Wohnung. Yay, ich freue mich. Unser Essbereich ist schon ziemlich schön fertig. Uhuhu. Hast du Freude, Oli? Ja. Mega schöne Stühle. Passt perfekt.